Oh, danke. Und jetzt? Wetschwimmen! Nee, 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 ich war schon genug im Wasser. Ich auch. Schade. Danke, Robby. Ja, na, du auch. Auch noch. Ich habe einen Bärenhunger. Wie wäre es mit Grillen? Eine gute Idee. Grill mit Fisch? Oh ja, dann haben wir auch. Robby, isst du Fisch? Nichts zu sagen. Du hattest halt schon genug zum Fressen. Ab ins Wasser. Hey, Robby, warte auch nicht.